Paul probiert jetzt sein erster 360 auf einer Piste. Guten Morgen, wir sind wieder da. Wir sind diesmal nur 28 Minuten zu spät. Wieder wach, wieder wach. Gestern Abend, Andi hat sich krass einen reingesoffen, der konnte nicht mehr reden. Digga, Andi hat so heftig gefeiert gestern, der saß heute beim Frühstück, der hat sein Rührei, nix gegessen. Der hat sich so ein kleines Stück Käse genommen, nicht mal angerührt. Andi ist so verkatert, wir müssen jetzt erst kurz checken, ob er überhaupt heute filmen kann. Bitte, Andi. Schneller, lauf schneller, Andi. Ey Leute, der läuft so schief. Eins. Ey Leute, ich sag euch das, guckt euch das an. So eine Partie ist das. Ich wollte dich fragen, ob du eine Brille geschenkt haben willst, eine neue. Eine Brille geschenkt? Darf ich dich filmen? Also ganz kurz für den Chat, er kommt hier gerade hin und möchte mir eine Skibrille schenken. Oh mein Gott, die ist ja komplett heftig. Holy shit, clap in den Chat. Das ist Anon. Anon. Achtung, Achtung, watch this. Oh. Danke. Das ist Karma Points, Karma Points. Das ist ja richtig lieb. Ich finde das voll geil, Digga, für das Setup an sich. Perfekt eigentlich. Sehe ich echt cool aus? Ja, Digga. Warte, warte, warte. Das sieht echt geil aus. Sehe ich gut aus? Lachs hat sich gedacht, yo, wir haben den ein oder anderen Award gewonnen. 9-mal World's Best Freestyle Resort, 12-mal Switzerland's Best Ski Resort. Falls Andi heute auf der Piste ein paar Mal umfällt oder die Kamera shaky ist, der hat sich gestern tatsächlich mies einen reingesoffen. Also wenn jemand begleitet zum Filmen oder so, dann ist eigentlich die Devise, du kannst so heftig feiern, wie du willst. Du kannst auch von mir aus gar nicht schlafen, aber du musst halt am Start sein so. Und Andi ist am Start, also deswegen clap in den Chat für Andi. Der steht hier, sag ich mal, wie eine 2-, aber er steht hier. Was ist das? Mobb Deep. Mobb Deep mit Paul Frege und Adi Totoro. Motherfucking Mobb Deep. Der hat die Nummer von Snoop Dogg persönlich auf dem Handy. What the fuck? Okay, der ist aber East Coast. Snoop Dogg ist West Coast. No joke, ich sage euch ganz ehrlich, es kann richtig gut sein, dass Andi heute einfach während der Fahrt auf die Piste kotzt, ne? Der kam um 4 Uhr morgens heim, dann haben wir heute um 9 Uhr morgens ihm geschrieben, keine Antwort, wir haben am Zimmer geklopft, irgendwann ist er rausgekommen. Heute kommen wieder 1000 Fragen zu den Jacken im Chat, ich sehe es schon wieder. Hallo. Also jetzt muss ich wirklich auch einmal kurz die Jacke so aufmachen, die Brille hoch und einmal hier so ein bisschen die Luft rein, weil es ist sehr, sehr warm gerade. Wir spielen gegen Jason Wynn. Also wir haben Plates, das könnte, ich sehe leider kein Taxi. Ich gehe wahrscheinlich, dass es Mexico City ist, bin ich mir ziemlich sicher. Es war natürlich Mexico City. Das erkennt man an den pinken Taxis und du hast klassische Poles, die achteckig sind, nur in Mexiko. Und wir haben das Spiel gewonnen, GeoGuessr. Auf dem Skilift. Vielen Dank fürs Zugucken. Wir sehen uns bei der nächsten Folge, GeoGuessr. Ich sehe begeistert aus von Adis Skills. Ja, ich bin auch begeistert. Du warst gerade richtig abgefuckt. Ich war gerade richtig begeistert. Abgefuckt. Ich mache heute am Anfang mal ein bisschen chillig, weil nimm's heute mal ein bisschen chilliger am Anfang. Wisst ihr, wie ich meine? Mal ein bisschen chilliger nehmen am Anfang jetzt heute. Boah, das war geil. Ja, wir haben doch noch mal ein bisschen Sonne gleich. Ja! Ha! Das sah geil aus. Sah das geil aus, Chat? Sah richtig geil aus. Ja? Ey, ich werde jetzt mal einen hier abmühen hier auf der Rail. Achtung! Ja! Ey Leute, ich liebe es, dass das einfach klappt jetzt. Wie geil. Ja. Paul probiert jetzt sein erster 360 auf einer Piste. Hat einmal einen Tiefschnee gemacht, aber noch nie auf so einer Piste. Man kann ganz langsam gehen, man muss nicht mal viel Speed haben. Ich mache auch nicht viel Speed. Okay. Drum. Die Chance, dass ihr jetzt einen Fail seht, ist relativ hoch, aber ich versuch's einfach. Ich stell dich hin, ist glaube ich am besten. Fast! Okay, ich schaff's noch. GG. Ich bin zwar nicht gut, aber dafür habe ich Spaß. Also ich habe viele Einsen bei mir im Chat und ich glaube, die Eins im Chat war die Spaßpiste nochmal. Wo kann man eure Jacken kaufen? Auf der On-Webseite, glaube ich. Guck mal, hier, komplett bis aufs Holz. Ich kann hier den Ski... Jo, Chat, ich kann den Ski auseinanderbauen. Heftig, heftige Gang. Oh mein Gott, du hast gesaved! Ah, ich glaube, Len ist wieder da. Ich muss noch mal. Ich bin so das Rail am Hiken, Digga. Schon anstrengend hier hochlaufen. Viel Spaß mit Andis Hüttengaudi. Ich weiß nicht, wie lange wir live sind. Seit 2 Stunden bin ich jetzt hinter der Kamera und ertrage es, wie über mich Halbwahrheiten verbreitet werden. Natürlich war gestern super chillig und ich habe einfach nicht so viel gegessen heute Morgen, weil wir uns das ganze Wochenende uns schon richtig gut gehen haben lassen. Der Andi macht das hier mit 2 Stunden Schlaf, das müsst ihr ihm nachsehen. Der hat wirklich gestern einfach ein bisschen zu tief ins Glas geguckt. Andi, sag mal ehrlich, bist du noch besoffen? Nee, geht nicht. 360! Komm! Boah. Schade, schade. Scheiße, das war nicht so gut. Nein. Heftig. Nein! Heftig. Ich hätte ein bisschen schneller. Geil. Ich hätte ein bisschen schneller gemusst. Junge. Oh. Scheiße. Alles okay? Alles gut? Mir geht's gut. Boah, du bist ja echt voll. Du bist ja echt bist auf den Rucksack geknallt, ne? Warte mal, ich mach eben den Schnee weg, oder? Ah, ich hab den Clip. Ich hab's noch nicht geguckt. Lohnt sich das? Boah! Nein! Johnny? Yes, sir! Also der ist einfach drauf, ne? Der ist echt... Ein Ticken schneller, Paul. Ja, ich muss schneller? Ich hoffe, der Clip ist da. Paul hat einfach versucht, mich zu sabotieren. Ich würde ja nie hinfallen mit Cam. Meister. Heftig, er macht unseren Song einfach an. Meint ihr, der schaut zu? Steh am Start und follow. Er sieht's auch nicht. Ja, warte. Wir machen hier wirklich, Freunde, wir machen hier immer eine Stufe Dollar. Und bei mir heißt das, ich gehe jetzt auf diese 100% zu schwere Rail für mich, aber ich versuch's einfach. Komm, Paul, komm. Ja, muss mehr Speed, ne? Ja, Andi stellt mich halt immer heftig in den Schatten, der ist schon richtig gut. Wir nehmen jetzt einmal den ersten Kicker, man sieht nichts, das ist das Problem. Fährst du den ersten einmal? Weiß ich noch nicht. Ich probiere es, kann aber sein, dass ich auch krass nackel. Ich springe auch einmal. So, ich gucke mal, ob ich springe. Okay. Okay? Was wartest du noch hier oben, oder? Nee, ich fahr mit und dann warte ich unten auf euch. Okay, und Andi stoppt einfach auf dem Hügel. Beim Andi stoppt am Hügel, genau. Ja, bis dahin fahre ich hinter dir. Ja, voll. Okay. Oh, ja! Super! War weit genug. Johnny! Johnny! Ja! Geil. Ja, man sieht wenig, ne? Ja, im letzten Moment habe ich die Kante nicht mehr gesehen. Ja, ich auch. Nein! Ey, er hat eben oben, hat mich extrem gefreut, den Après-Ski-Weltmeister-Song angemacht, als wir hochgefahren sind. Und jetzt Mobb Deep. Geil, ey, das ist ein geiles Foto. Wir nehmen irgendwelche Rails und hier, das ist wirklich. Ey, allein wenn du hier runter guckst, wie steil das hier weitergeht auf diese riesen Rampe. Du stellst dich neben so eine große Rampe da und die ist nochmal einen Kopf höher als wir. Ja. So heftig ist das. Adi ist noch richtig heftig motiviert. Ja. Das ist richtig geil, Digga. Aber ich sag immer ein bisschen Shit am letzten Tag, weil irgendwie der letzte Tag hat man immer so ein Gefühl im Bauch. Checkst du das? Was ich bei dir krass finde ist, wir sind jetzt, ich sag so, das 9. Mal fahren wir hier runter. Wir haben das gemacht, als perfektes Wetter war. Wir haben das hier gemacht mit schlechter Sicht. Wir haben das auch nachts gemacht, als du hier gar nichts gesehen hast. Und Adi kann nicht da dran einfach nur vorbeifahren. Der sieht das, der muss da drauf. Ja. Du bist jedes Mal da drauf. Ja. Ist ja auch geil. Ja. Daran sieht man, dass du übel Spaß hast. Oh mein Gott! Bin nicht umgefallen, aber es war schon sehr sketchy. Ich muss mir das nochmal reinziehen. Paul war drauf, das ist immer schon das Geilste, wenn du drauf bist einmal. Ich bin dann so runtergeplumpst. Geplumpst ist auch ein gutes Wort dafür, aber ich bin schon stolz auf mich. So am ersten Tag immer wirklich 1 Meter gefahren, direkt weggemault. Wir sehen uns spätestens in Kitzbühel. Yes. War geil, hat echt Spaß gemacht. Nächste Woche in Kitzbühel. Ja. Sehen wir wahrscheinlich auch wieder live. An den Stream, vielen Dank fürs Zugucken. Wir haben irgendwie 2500 Follower auf Twitch gemacht in den Tagen, habe ich gesehen. Crazy. Irgendwie von 13.000 auf 15.500, das ist richtig crazy. Vielen Dank für die Subs, vielen Dank für die geile Zeit, vielen Dank Red Bull für die Einladung, vielen Dank an Andi für die geisteskranke Arbeit. Wirklich sehr, sehr geil gewesen. Und ich gehe jetzt noch ein bisschen fahren. Bis später, ne? Tschüss. Ciao, Ruf einfach Stream. An im Auto. Heftig, wenn ihr jetzt noch da seid. Adi ist einfach der Beste. Es waren ultra geile Tage. Ein Tag gestreamt aus Ischgl, 3 aus Laax. Aber es hat mir so viel Spaß mit euch gemacht, dass ich echt am Überlegen bin, mir noch ein Home-Setup zu bauen. In dem Sinne, meine lieben Freunde, wünsche ich euch einen schönen Sonntag. Vielen Dank für alles und bis ganz bald. Macht's gut. Hat unfassbar viel Laune gemacht, die Hüttengaudi mit euch. Hoffentlich können wir das irgendwann mal fortführen. Und ansonsten, schönen Sonntag.